Karneval mitten im Sommer, das geht. Und wie? Jeck im Sunnesching wird 10 Jahre alt und wir blicken zurück auf die Anfänge mit den ersten Jecken, sprechen mit Bands und den Machern und werfen einen Blick nach vorn. Denn das Festival bekommt Zuwachs in einer neuen Stadt. Alarv im Sonnenschein. Endlich ist es Sommer, endlich ist es warm. Uns ist gut und alles wird gut, es ist Sommer. Da ist einfach alles hintereinander weg. Wir können die ganze Zeit singen, die ganze Zeit tanzen, uns die ganze Zeit bewegen. Und ich feiere das einfach. Ich liebe Sommer, ich liebe Karneval. Im Karneval ist mir eigentlich immer zu kalt. Also Karneval im Sommer, wie geil ist das denn? Das haben die für mich erfunden. Inge Schmitz und Carmen Zander sind zweifelsohne große Fans. Seit Jahren gehen sie zusammen zu Jeck im Sunnesching und feiern die kölsche Musik. Inge war sogar schon bei der ersten Ausgabe 2015 dabei. Dann war es am Aachener Weiher und ich wusste gar nicht, was mich erwartet. Ich wusste auch überhaupt nicht, verkleiden, ja, nee, mal gucken. Und auch, ja, es ist ja überhaupt nicht Tradition und kann man das machen? Da gab es am Anfang auch unter den Bands große Diskussionen, ob man das tun sollte. Bis zu dem Moment, wo du da rausgekommen bist, hast die Menschen gesehen, da gab es gar keine Frage. Die wollen uns, die wollten unsere Musik, alles singt damit. Es gab so ein kölsches Festival vorher, in dem Sinne gab es nicht. Das ist unser kölsches Rock am Ring. Und gerockt wird hier im Kölner Jugendpark. Seit Ausgabe 2 findet Jeck im Sunnesching auf dem Gelände in Deutz statt, moderiert von Lukas Wachten. Wenn du hier aufs Gelände kommst und siehst die Leute und ich bin oft mit dem E-Scooter einfach über die Zoobrücke angefahren und dann fährst du in dem Outfit mitten im Sommer über die Brücke, die Autofahrer gucken verdutzt und ja, dann triffst du hier einfach 10.000 gut gelaunte, bunt kostümierte Menschen und das macht diesen Wahnsinns-Festival-Vibe aus. Von Köln zog Jeck im Sunnesching 2017 schnell auch nach Bonn. Und in diesem Jahr stellten die Veranstalter zum ersten Mal ihre Pläne für Aachen vor. Im September feiert das Festival dort Premiere und ist schon ausverkauft. Als ich mit 18 kölsche Musik im Sommer gehört habe, bin ich ausgelacht worden, war ich der Karnevalsdepp und Nerd. Und mittlerweile hat sich natürlich durch die Bands, die da sind und auch, glaube ich, durch die Qualität und die Vielfalt was getan. Aber eben auch durch so Festivals, weil junge Leute sehen, ey, kölsche Musik ist cool. Trotz des Erfolgs, die Kritik mit der kölschen Karnevalstradition zu brechen, wird Jeck im Sunnesching nie ganz los. Die mitmachen, können das nicht verstehen. Man sollte den Leuten danken, die Jeck im Sunnesching erfunden haben, weil dadurch so viele Leute für kölsche Musik begeistert werden, dass das eigentlich die beste Anfütterveranstaltung ist für zukünftige Karnevalisten. Da sind sehr viele junge Menschen, das muss man sagen. Auf jeden Fall viel jüngere Menschen, die sonst im Karneval in den Sälen unterwegs sind. Als Nachwuchskarnevalisten gehen Carmen und Inge nicht mehr durch. Aber ihr Durchhaltevermögen ist immer noch bemerkenswert. Denn Jeck im Sunnesching heißt für sie erste Reihe. Also das ist jetzt nicht so schlimm wie bei anderen Konzerten, wo du da schon im Schlafsack liegst die ganze Nacht. Ne? Eine Stunde vor Einlass sind wir da. 11 Stunden feiern sie dann sich, ihre Freundschaft und Kölsch im Sunnesching.